Hallo zusammen und herzlich willkommen zu endlich einmal einem Vlog. Und es ist gerade Samstag und heute Morgen habe ich nicht wirklich irgendetwas gemacht. Ich habe lang geschlafen. Man sieht es mir wahrscheinlich noch an. Und jetzt ist Mittag und jetzt ja, muss ich irgendetwas essen. Also kochen wir mal etwas. Let's go! Ja, und falls sich jetzt irgendjemand denkt, wie hat der in so kurzer Zeit, gut, das hat er im Video gar nicht gesehen, aber wie hat der so ein geiles Menü können machen? Der hat doch nichts. Ja, ich kann ja nicht. Ich habe so ein Fertigmenü, das meine Mutter reingekauft hat, noch müssen machen. Also, let's go, ein guter Miteinander. Heb deine Schnurren, Alter. So, wie ihr seht, mittlerweile habe ich eine andere Kopfbedeckung an und ich habe fertig gegessen. Und jetzt gehen wir noch ein bisschen raus, so am Samstagnachmittag ein bisschen die Sonne suchen, vor allem mit dem huere grauen November. Ja, und jetzt gehen wir ein bisschen raus, ich weiß nicht, wieso wir so geredet haben, aber jetzt, let's go, gehen wir ein bisschen raus und das zeige ich euch natürlich auch. Ja. So, wir sind mittlerweile irgendwo angekommen, wo es, naja, auch nicht so super schön ist, aber wir sind ein bisschen draussen gewesen, ein bisschen gelaufen und nur so zur Info, hier stand ich gerade noch auf Freiburger Boden, aber dort hinten, so dort hinten, also auf der anderen Seite von dem Fluss, ist Bern. Und Bern, oh nein, also nein. Wow! Auf jeden Fall habe ich keine Ahnung, was wir jetzt noch vorhaben, was wir jetzt noch machen. Man weiß es nicht so genau. Ich hoffe, ich habe ein paar schöne Aufnahmen gesehen. Ich hoffe es, bin mir aber nicht sicher. Und ja, wir gehen jetzt noch ein bisschen weiter. Ja, irgendwie kann man heute nicht so geile Vibes catchen. Der Himmel ist den ganzen Tag nur grau und so richtig scheiße. Aber es scheint wirklich nicht so schön, dass man irgendetwas Schönes könnte filmen oder so. Aber vielleicht finde ich heute am Abend noch etwas, was ich könnte filmen, wo vielleicht ein bisschen schön aussieht und wo vibesmäßig aussieht. Jetzt gehen wir aber zuerst schon mit dem Auto und weiter. Ja, moin, eine Tür gefunden, das ist geschlossen, ja moin, gut, ich höre gerade auf Vlog, ich kann das nicht. Was? Wir sind mittlerweile auch mit dem machen nach der Spritztour, die irgendwie komplett in die Hose ist, weil das Wetter überhaupt nicht mitgespielt hat. Ja. Aber heute am Abend geht es jetzt ans Saint-Nicolas-Fest hier in der Stadt Freiburg. Das ist so ein bisschen so das Fest vom Samichlaus, Santa Claus, wie wir hier sagen. Wie sagt ihr dem überhaupt? Egal von wo wir von der Schweiz kommen, wie sagt ihr dem? Sagt ihr dem Samichlaus? Santa Claus, sagen wir hier. Ja, da gehen wir auf jeden Fall heute Abend her. Und sonst gibt es eigentlich nicht mehr groß etwas zu sagen, sondern einfach ein bisschen abwarten und dann gehen wir dort her. Let's go! Hoffentlich ist es dort ein bisschen schöner als heute den ganzen Tag. Ich hoffe es. Sonst ist das absolut der schlechteste Vlog, den ihr je gesehen habt, aber man ist auch gewohnt von mir, schlechte Videos. So ist richtig. Also wir sind mittlerweile angekommen, hier am Saint-Nicolas, oder wie ihr immer ihr dem sagt, Santa Claus sagen wir. Santa Claus, ich weiss es nicht genau, wie die dem sagen. Aber ja, jetzt gibt es ein paar nice Vibes von dem Event. Let's go! Und ja, damit guten Morgen miteinander. Es ist Sonntag am Morgen am genau 6:15. Und für die Leute, die es wissen, ich stehe nicht freiwillig so früh auf, sondern am Sonntag am Morgen bügle ich. Also ich fange ungefähr um 7 Uhr an beim Radio Freiburg und dann habe ich heute am Morgen die Morgenschicht beim Moderieren und dann bin ich sozusagen beim Radio moderieren heute am Morgen und es scheint so, als ob ich jetzt wach bin, aber ich bin komplett nicht wach. Und nur kurz zur Info, ich habe ein super zum Morgen, und zwar ein Kaffee Latte und ein Mokka-Joghurt von der Migros. Und das ziehe ich mir jetzt ein und ich filme den Omi, oder ich filme den Wenn ich losfahren will jetzt, muss ich zuerst noch mal aufwachen, weil ich bin hier noch im Halbschlaf. Also ja, ist ein Wunder, dass ich überhaupt schon filmen kann. So, ich bin mittlerweile angekommen in Fribourg City, sozusagen fast am gleichen Ort, wo ich gestern am Abend war. Aber jetzt irgendwie viel, viel zu früh. Aber jetzt gehe ich erstmal ins Radiostudio und dort muss ich noch die eine oder andere Vorbereitung machen, bevor ich dann live auf Sendung bin. Let's go! So, ich bin jetzt auch hier im Radiostudio und hier seht ihr, ich bin hier am PC. Der ist gerade am Aufstart, also kann ich noch nichts machen. Also ja, ich tue jetzt 2 Stunden vorbereiten und ja, das ist nicht so interessant. Also bis gleich. So, und da sind wir jetzt 15 Minuten bevor die Sendung anfängt. Bin jetzt hier im Studio, habe alles eingerichtet, bin ready sozusagen für die Sendung und dann filmen wir jetzt noch kurz etwas. Ja, das ist jetzt mein Arbeitsplatz für die nächste Stunde, hier hinter dem Boot, hier mit diesen 100'000 Knöpfen. Ja, und jetzt noch kurz für die, was vielleicht interessiert, so sieht es aus von meiner Perspektive. Das sind die ganzen Knöpfe, die ich hier muss betätigen den ganzen Tag. Das ist der ein oder andere Knopf auf jeden Fall, ja. Und hier sind noch der ein oder andere Bildschirm, da habe ich auf jeden Fall auch genug. Und da eben das Mikrofon, das sind noch diverse andere Mikrofone, für wenn andere Leute da innen sind, zum Beispiel nachher der Nachrichtensprecher, der dahinter irgendwie da reinkommt. Und ja, so sieht es ungefähr mein Studio aus. In ungefähr 1 Minute muss ich hier um mich live talken. Und zwar muss ich den Pistenbericht machen und sagen, wie die Pisten aussehen, wie die Pistenverhältnisse sind. Ja, es ist noch kaum eine Piste offen, aber ja, das sage ich jetzt. Und draussen ist absolute apokalyptische Stimmung, also das Wetter ist wieder mal Bombe. Das ist wirklich super. Ja, aber um das Wetter geht es jetzt nicht. Ich muss jetzt gerade 10 Sekunden live hier reden und das machen wir jetzt. Ihr seid gerade live dabei, wenn ich hier live rede. Ja moin, muss los. Also jetzt machen wir schnell. How do you do von der Roxette haben wir da gerade gehört und dann gucken wir doch zum ersten Mal an einem Sonntag in dem Jahr, was alles auf der Piste los ist und ob man kann scheinen kann. Hidden Land ist das gewesen und wir gucken jetzt auf unser Album von der Woche. So, es ist jetzt 2 Uhr am Nachmittag, ich habe fertig moderiert hier und verlasse jetzt gerade hier das Studio hier. Für diesen Sonntag bin ich jetzt fertig und ich habe nicht groß noch etwas filmen können, ich habe ein paar Vibes noch catchen auf jeden Fall. Ich hoffe, es sei gut gewesen und jetzt gehe ich auch mit zurück ins Büro. Und damit habe ich gerade meinen PC abgeschaltet. Ich rede so leise, weil da über sind noch die französische Delegation und die machen noch gerade irgendetwas, also wollten sie nicht stören. Und ich bin jetzt fertig mit meiner Sonntagsgeschichte und gehe jetzt irgendwie etwas zu essen holen und dann direkt heim. Let's go! So, jetzt bin ich fertig mit dem Radio. Ich bin komplett draußen beim Auto in und selber bin ich auch komplett fertig. Und ja, jetzt geht's richtig heim. Also es ist mittlerweile schon 6 Uhr am Abend, ich habe nicht mehr viel gemacht, ich habe gegessen, ein bisschen ins Bett gelegen, habe geduscht und jetzt bin ich schon ein bisschen hier den Vlog am Schneiden. Und ja, in dem Sinn wäre es das wahrscheinlich gewesen von meinem Wochenende. Ich mache heute am Abend eigentlich nichts mehr Grosses und dann würde ich sagen, wenn euch das Ganze gefallen hat, würde ich mich sehr über eine positive Wertung freuen. Es ist auch mal ganz spontan gewesen, also man weiß nicht, wenn man den Vlog startet, weiß man nicht, was rauskommt, wie es daherkommt und es gefällt mir ziemlich gut, was ich bis jetzt so geschnitten habe und ich hoffe, es hat euch auch gefallen. Aber wenn ja, dann positive Wertung wäre sehr, sehr nice und ein Abonnement ist natürlich gratis. Was? Ja, es ist wirklich gratis. Oh Mann, die Jokes, die sind ja immer schlechter. Aber ja, in dem Fall, ciao und bis zum nächsten Mal. Ciao!